noch ganz gut zu gebrauchen. Hans! Du brauchst mir nichts anderes zu geben als deine Gans. Willst du das? Na, da könnt ihr noch fragen. Ha! Ich wäre doch der glücklichste Mensch von der ganzen Welt. Greife ich in die Tasche, so habe ich Geld. Hier, nimm meine Gans. Haha, jetzt habe ich die Gans. Ach, noch etwas, Hans. Ja? Moment, ich gebe dir noch was. Ich habe noch was für dich. Noch was? Hast du nicht vergessen da? Ja. Hier habe ich noch einen Feldstein. Da kannst du die Nägel drauf gerade klopfen. Ja? Und das machst du gut. Viel Glück, mein Junge. Ja. Ja. Es dreht sich! Da waren gerade diese Schleifen. Warum kommt nichts zum Schleifen? Vielleicht kommt da jemand. Oh, es dreht sich schon weiter, es ist gut! Schleif doch zu Steine! Schneid, dreh, schneid, dra, schneid, rum. Ich bin der Meisterschneider und mach den Leuten Kleider im ganzen Land herum, im ganzen Land herum. Schneid, dreh, schneid, dra, schneid, rum. Schneid, dreh, schneid, dra, schneid, rum. Man halte uns in Ehren, wären keine Schneider wären. Wir liefen nackt herum, wir liefen nackt herum. Ah, Schleifer! Ja? Ich bin der Meister Schneider, mach den Leuten Kleider, aber leider ist meine Schere stumpf. Hab vorhin schon ein Loch in den Stoff geschnitten. Aha. Da schleif mir an deinem schönen Schleifstein die Schere wieder ganz scharf. Ja. Will ich zugucken? Ja, ich hab's ja jetzt bei dem Schleifer gesehen. Jetzt mach ich's selber. Und auf, so schwing ich mein Bein, Sirelong, er schnurrt der Stein. So. Au! Hey! Oh, ich hab mich in den Finger geschnitten. Und was ist mit meiner Schere? Die Spitz! Da klebt ja Blut dran. Und? Eine Scharte ist auch drin. Da schneide ich doch ein Loch in den Stoff. Was bist du denn nur ein für ein Schleifer? Kannst du besser machen, du. Ich bin ein stolzer Soldat und wandere bergauf und bergab. Ich kann ja nur marschieren und salutieren. Ich kann ja nur marschieren und salutieren. Mein Schwert ist stumpf. Nichts passiert. Ich bin Soldat. Schleifer, mach mir das Schwert parat. Hier. Ich bin der Hans, ich kann's. Ich will dir zugucken. Und auf und ab, so schwing ich mein Bein, ihre Lump, es schnurrt der Stein. Ah! Hey! Was machst du mit meinem Schwert? Oh, das Schwert ist ja kaputt gegangen. Oh! Das Schwert, das ist in zwei. Fujikato! Kaputki! Du bist mir ein Schleifer. So was habe ich ja noch nie gesehen. Ich sollte man zum Boot schicken.
Ist die schönste Kunst. Die rechte Hand, die linke Hand, ich gebe dir Hand und Hand. Hast du wieder nichts zu tun, hast du alles ab. Scheren, schleifen, scheren, schleifen, ist die schönste Kunst. Die rechte Hand, die linke Hand, ich gebe dir Hand und davon. Da hast du sie, da nimmst du sie mehr, da hast du alles ab. Scheren, schleifen, ist die schönste Kunst. Die rechte Hand, die linke Hand, die gebe ich dir als Unterhand. Da hast du sie, da nimmst du sie, da hat sich alles ab. Hey! Scheren, schleifen, ist die schönste Kunst. Die rechte Hand, die linke Hand, die gebe ich dir als Unterpfand. Da hast du sie, da nimmst du sie, da hat sich alles ab. Juhu! Das war lustig! Ja! Ich bin von meinem Papa geschickt. Ich soll dir meinen Nagel geben. Warte, ich hole ihn schnell. Nagel? Wo ist denn mein Nagel? Der ist runtergehagelt. Ich habe ihn. Da ist mein Nagel. Guck mal. Mein Nagel ist krumm. Der Papa sagt, du kannst den Nagel wieder gerade klopfen. Mach mal. Ja, das kriege ich wohl noch hin. Ja, ich guck dir zu. Was machst du? Aua! Du hast dir auf den Daumen geklopft. Ja, ja, meine Finger habe ich mir geklopft. Du bist ein Tropf. Oh. Und mein Nagel ist immer noch krumm. Papa wird mit mir schimpfen. Oh. Hans, was kannst du überhaupt? Der kann nicht mal einen Nagel gerade machen. Hans, du kannst ihn nicht mal schleifen. So, du kannst keine Kuh melken. Du kannst auch kein Pferd reiten. Heute Morgen, Hans. Hast du so einen Klumpen Gold gehabt? Und jetzt hast du bloß noch die schweren Steine da. Och je, du bist ein armer Tropf. Das ist mir alles geblieben von dem heutigen Tag. Na, gleich kommt den Stein. Ja, aber ich gehe jetzt mal zur Mutter. Ich packe das jetzt alles ein. Aber wie trägst du den Klumpen da? So. Oh, der ist schwer. Da legst du den in die Acht nehmen. Oh, ich muss ihn irgendwie anders nehmen. So. So tut deine Schultern weh. Ich habe ihn in die Locke tragen können. Oh, das ist so schwer. Jetzt geht es mir dann. Auf, wenn man schneller drückt. Lauf doch mal schneller, dann komm ich doch zu Oma. Ja, und das ist ja noch lästiger als das Gold. Ach, ja. Das ist eigentlich das Gold gestammelt. Die machen mich so schnell. Wenn du den Gold kriegst, hast du den Gold. Ich bin Gold. Das ist auch noch geworden. Oh, ich hab so einen Durst. Wie fragst du denn? Du kannst ihn doch schieben. Wie soll dein Gold wechseln? Wie soll dein Gold wechseln? Du kannst ihn doch schieben. Ein bisschen unlogisch ist es. Was liegt da runter? Da ist ja Wasser in deinem Brunnen. Dann hol doch ein Seil. Ich hab gar nichts mehr.
kannst du nach Hause laufen. Ja, das ist gut, ja. Aber ich will. Dann hol doch ein Seil. Ich trink noch was. Ja, ich trink noch was. Oh, und jetzt dann, gehe ich nach Hause, ja. Dann hol. Aber mir wird auf einmal so leicht. Ha, ich brauche ja gar nichts mehr zu tragen. Ich muss mich nicht mehr plagen. Ja, und schaut nur. Auch meine Taschen, die sind leer. Ja. Was kann ich denn dafür, wenn ich die Steine verliere? Oh, ich danke dir, Gott, mit Tränen im Gesicht. Frei bin ich geworden von allem Gewicht. Ich bin der Glück.